Heeeerlich! Ist das schön? Ja, ist schön. Perfektes Wetter. Schnee, Sonne, nicht zu kalt. Ich sehe uns. Ja, moin! Moin! Sonne scheint, herrliches Wetter. Blauer Himmel. Blauer Himmel. Und wir stehen vor der Ravenna. Ravenna-Schlucht. Ravenna-Schlucht. Das Viaduct. Im Hintergrund. Man kann es vielleicht erahnen. Genau. Ja. Ja, und jetzt suchen wir die Ravenna-Schlucht. Ja, wir gehen hier im ganzen Gebiet mal ein bisschen spazieren. Ja. Es ist ja jetzt auch nur eine Viertelstunde mit Auto. Ja, wir stehen am südlichen Ende vom Titisee auf einem Campingplatz, beziehungsweise davor. Es ist ein extra Wohnmobilstellplatz vor dem Campingplatz. Man kann die Saniteanlagen benutzen. Ja, komplett alles, ne? Außer Strom. Also Strom haben wir nicht. Ja, aber fair und entsorgen kannst du, duschen kannst du, essen gehen kannst du. Ich weiß nicht, was die da noch haben. Also die komplette... Grötchen morgens. Also Kiosk ist da und halt eben ein Campingplatz, der geöffnet hat. Kostet? 16 Euro für zwei Personen. Ja. Ja. Eine Nacht. Genau. Und da haben wir jetzt gesagt, okay, dann fahren wir von da aus hier hin zu dieser Ravenna-Schlucht. Da sind wir gestern vorbeigefahren und nutzen das schöne Wetter. Genau. Und nutzen das schöne Wetter und bleiben dann nochmal eine Nacht auf dem Campingplatz. Und jetzt wollen wir mal gucken, ob wir hier uns durch die Wildnis schlagen. Es gibt hoffentlich ein paar eindrucksvolle Bilder. Ja. Ich bin selber gespannt. Wetter ist perfekt. Lass uns mal laufen. Jo. So. Hanging on to hope and holding on to a dream. Wishing for the kind of love you see in magazines. The yellow ocean falls and nothing's what it seems to be. The part left is hurting deep inside of me. Heard a whisper someone saw you at the bar. Was it the same night you had trouble with your car? It's getting old, I've heard your stories told a thousand times. Baby you are using the same old lines. I'll leave it all behind. I wasted too much time, I've been blind. Cause there's no fixing what's been broken. This ain't the first time I'll be drinking you off my mind. It's an absolute dream. Traum. Aber aufpassen, hier geht es auch ein bisschen weg hoch und ist alles bergab. Aber bis jetzt lohnt sich der Weg. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Wir haben noch mal was verfilmt vor ein paar Jahren, oder? Verdol, irgendwelche Höllentreppe, ähnlich so, ist ja ähnlich, nur mit Schnee jetzt. Und Eis zwischendurch. Aber trotzdem totschick. Ja, unbedingt ein Muss. Ja, Empfehlung, ne? Wer hier in der Ecke ist, also schön, richtig schön. Sehr schön. Steine Treppchen. Unbedingt festes Schuhwerk. Ja, im Winter zumindest. Im Winter unbedingt. Die streut ja auch keiner hier irgendwie. Kein Räumdienst, nix. Sehr schön, naturbelassen alles. Ja. Schick, schick. So, wir gehen zurück zum Auto. Ja. Ach, würde ich jetzt sagen. Alles klar. Kämpfen wir uns nach unten durch. Ja. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017